Hallo Tim, hast du kurz Zeit? Hallo Lena, ja, ich habe Zeit. Was gibt es? Wir wollen heute den Kamin benutzen. Weißt du, wie man am Kamin sicher bleibt? Hm, ich glaube ein bisschen. Aber kannst du es mir noch mal erklären? Natürlich. Es ist sehr wichtig, dass wir vorsichtig sind. Der Kamin kann sehr heiß werden. Ja, das weiß ich. Ich darf nicht zu nah an das Feuer gehen, oder? Genau, du solltest mindestens 1 Meter Abstand halten. Und darf ich Holz nachlegen, wenn das Feuer klein ist? Nein, nur Erwachsene dürfen Holz in den Kamin legen. Okay, ich fasse nichts an. Was noch? Du darfst keine Papiere oder Spielzeug in den Kamin werfen. Das ist sehr gefährlich. Auch keine Stöcke oder alte Zeitungen. Nein, nichts außer trockenem Kaminholz. Was passiert, wenn ich doch etwas anderes reinwerfe? Es kann sehr viel Rauch oder sogar ein Feuer geben. Das möchten wir nicht. Das klingt schlimm. Und was ist mit meinen Spielsachen? Die Spielsachen bleiben weit weg vom Kamin, am besten in deinem Zimmer. Gut, ich bringe sie nachher weg. Sehr gut. Und wenn du etwas riechst oder Rauch siehst, sag bitte sofort Bescheid. Soll ich dann laut rufen? Ja, ruf mich oder Papa sofort. Und wenn ich allein bin? Dann geh raus aus dem Zimmer und ruf uns an, falls du ein Telefon hast. Okay. Gibt es noch mehr Regeln? Ja, du darfst nie allein am Kamin sein, wenn er an ist. Also muss immer ein Erwachsener da sein. Richtig, immer. Was ist mit meinen Freunden? Dürfen sie dabei sein? Nur wenn auch ein Erwachsener im Raum ist. Dann spiele ich besser nicht am Kamin. Das ist eine sehr gute Idee, Tim. Und darf ich mein Buch am Kamin lesen? Ja, aber nur, wenn du ruhig sitzt und der Sessel weit genug wegsteht. Wie weit soll der Sessel sein? Mindestens 1 Meter, damit keine Funken draufspringen. Was ist, wenn ein Funke rausfliegt? Dann sagst du mir sofort Bescheid. Wir haben ein Gitter vor dem Kamin, weißt du noch? Ja, das Gitter ist immer davor. Sehr gut, das schützt uns. Was ist, wenn ich Durst bekomme? Dann gehst du einfach in die Küche, aber komm nicht mit Getränken zum Kamin zurück. Warum nicht? Getränke können leicht umkippen und Wasser im Feuer ist gefährlich. Das wusste ich nicht. Ich passe auf. Super. Und wenn du schlafen gehst, was machen wir dann mit dem Kamin? Dann macht ihr das Feuer aus und kontrolliert alles. Genau, der Kamin darf nie brennen, wenn wir schlafen. Und wenn ich Angst bekomme, Dann komm zu mir oder ruf mich. Ich bin immer für dich da. danke, Lena. Ich finde den Kamin schön, aber ein bisschen unheimlich. Das ist normal, Tim. Feuer ist schön, aber wir müssen Respekt haben. Ich werde mich an alle Regeln halten. Das freut mich sehr. Dann machen wir es uns jetzt gemütlich. Ja, ich hole mein Buch und bleibe auf dem Sofa. Gute Idee. Ich mache den Kakao fertig.
Danke, Lena. Ich freue mich auf den Abend am Kamin. Ich auch, Tim. Schön, dass du so gut zuhörst. Ich will ja, dass wir alle sicher sind. Das ist das Wichtigste. Komm, lass uns den Abend genießen. Ja, das machen wir. Hallo Jonas, hast du kurz Zeit? Hallo Sabine. Ja, natürlich. Was gibt's? Ich habe heute Abend eine Idee. Möchtest du mit der Familie Marshmallows am Kamin rösten? Oh, das klingt toll. Ich hab das lange nicht gemacht. Wer kommt alles? Ich dachte an uns, die Kinder und vielleicht Oma und Opa. Was meinst du? Super Idee. Die Kinder werden das lieben. Sollen wir auch Schokolade und Kekse holen? Ja, das ist perfekt. Wir können S'mores machen. Magst du S'mores? Ja, sehr. Und die Kinder bestimmt auch. Wann wollen wir anfangen? Vielleicht um 18 Uhr? Dann ist es schon dunkel und gemütlich. 18 Uhr ist gut. Soll ich Feuerholz holen? Das wäre super. Wir brauchen auch Stöcke für die Marshmallows. Hast du welche? Ich glaube, im Schuppen sind noch ein paar Stöcke. Ich schaue nach. Danke, ich kaufe dann Marshmallows, Schokolade und Kekse. Sollen wir auch heißen Kakao machen? Oh ja, das ist eine schöne Idee. Ich kann Kakao vorbereiten. Prima. Soll ich Oma und Opa anrufen und einladen? Ja, bitte. Ich glaube, sie freuen sich. Sie lieben den Kaminabend. Ich rufe sie gleich an. Sollen die Kinder Freunde einladen? Vielleicht nur die Nachbarskinder, damit es nicht zu voll wird. Gut, dann frage ich die Eltern von Max und Lisa. Hast du genug Sitzplätze für alle? Wir haben die großen Kissen und noch 2 Sessel. Das reicht, oder? Ich denke schon. Ich bringe noch ein paar Decken mit. Gute Idee, dann wird es richtig gemütlich. Soll ich Weihnachtsmusik anmachen? Ja, das macht Stimmung. Ich kann eine Playlist zusammenstellen. Super. Ich freue mich schon sehr auf heute Abend. Ich auch. Es wird bestimmt lustig. Weißt du, ob Oma Marshmallows mag? Ich glaube ja, aber ich frage sie nochmal. Gut. Vielleicht bringen sie auch Plätzchen mit. Das wäre lecker. Omas Plätzchen sind immer die besten. Ja, ich liebe ihre Vanillekipferl. Ich auch. Sollen wir noch Obst dazulegen? Vielleicht Mandarinen? Ja, das ist gesund. Ich bringe Mandarinen und Äpfel mit. Perfekt. Sollen wir Kerzen aufstellen? Ja, Kerzen machen alles noch schöner. Aber vorsichtig, wegen der Kinder. Natürlich. Ich stelle sie höher, damit niemand drankommt. Danke. Brauchen wir noch etwas? Vielleicht Servietten und kleine Teller. Ich nehme welche aus der Küche. Hast du Streichhölzer fürs Feuer? Ja, die liegen im Wohnzimmer. Prima. Ich glaube, wir sind gut vorbereitet. Ja, alles ist geplant. Wer kümmert sich um die Musik? Das machst du doch, oder? Ja, stimmt. Ich suche schöne Lieder raus. Und ich bereite das Essen vor. Jeder hilft ein bisschen mit. Das finde ich gut. So macht es mehr Spaß.
Die Kinder dürfen die Marshmallows aufspießen. Das wird lustig. Sie freuen sich bestimmt. Ich erkläre Ihnen, wie es geht. Und wir passen auf, dass niemand sich verbrennt. Natürlich, Sicherheit zuerst. Sollen wir Fotos machen? Ja, das ist eine schöne Erinnerung. Ich lade nachher die Familie in die WhatsApp-Gruppe ein. Sehr gut. Dann wissen alle Bescheid. Ich freue mich so auf den gemütlichen Abend. Ich auch, Sabine. Es wird bestimmt sehr schön. Danke fürs Helfen, Jonas. Gern, bis später. Bis später. Hallo Tim, schön, dass du heute gekommen bist. Hallo Anna, danke für die Einladung. Es ist sehr gemütlich hier. Setz dich doch. Möchtest du etwas Tee? Ja, gerne. Es riecht hier so gut nach Zimt. Ich habe Kerzen mit Zimtduft angemacht. Gefällt es dir? Ja, sehr. Und dein Kamin sieht so schön aus. Oh, danke. Ich habe die Deko gestern gemacht. Die Lichterkette ist toll. Wo hast du sie gekauft? Die habe ich auf dem Weihnachtsmarkt gekauft. Sie passt perfekt zum Kamin. Findest du? Ich war unsicher, ob es zu viel ist. Nein, überhaupt nicht. Es ist sehr festlich. Schau mal, ich habe auch Tannenzweige hingelegt. Das sieht richtig winterlich aus. Ja, ich mag das Gefühl von Wald im Haus. Hast du die kleinen Holzfiguren auch selbst gemacht? Nein, die sind von meiner Oma. Sie sind sehr alt. Sie passen super dazu. Die Farben sind schön warm. Danke, ich mag warme Farben im Winter. Und die roten Kugeln sind auch sehr hübsch. Die habe ich jedes Jahr am Kamin. Das ist eine schöne Tradition. Hast du auch einen Kamin zu Hause? Nein, leider nicht. Aber ich mag Kamine sehr. Vielleicht kannst du mal einen bauen lassen. Das wäre toll. Es macht alles so gemütlich. Stimmt, besonders im Winter. Ich finde auch die Girlande mit den Sternen schön. Die habe ich gebastelt, zusammen mit meiner Tochter. Echt? Sie sieht sehr professionell aus. Danke, wir hatten viel Spaß beim Basteln. Das sieht man. Alles wirkt so liebevoll. Ich mag es, wenn Gäste sich wohlfühlen. Das gelingt dir auf jeden Fall. Freut mich sehr zu hören. Dekorierst du nur zu Weihnachten so viel? Ja, meistens nur im Winter. Es ist wirklich sehr festlich hier. Danke, Tim. Möchtest du noch ein Plätzchen? Oh ja, gerne. Sie sehen lecker aus. Ich habe sie gestern gebacken. Sie riechen wunderbar. Das freut mich. Magst du lieber Vanille oder Schokolade? Ich nehme Vanille, bitte. Hier, bitteschön. Danke. Und danke für die schöne Atmosphäre. Es ist schön, mit Freunden am Kamin zu sitzen. Ja, ich fühle mich sehr wohl hier. Das ist das Wichtigste. Ich glaube, ich muss meine Wohnung auch mal so dekorieren. Ich helfe dir gerne, wenn du willst. Das wäre super, danke.
Sag einfach Bescheid. Mache ich. Hast du noch einen Wunsch? Nein, ich bin sehr zufrieden. Das freut mich. Anna, du hast wirklich ein Händchen für Dekoration. Vielen Dank, das höre ich gern. Ich komme jetzt sicher öfter vorbei. Du bist immer willkommen. Schön, danke. Dann auf eine schöne Winterzeit. Ja, auf eine schöne Winterzeit, Tim. Hallo Markus, schön, dass du gekommen bist. Komm rein, es ist kalt draußen. Hallo Anna, danke. Ja, es ist wirklich kalt heute. Dein Haus sieht gemütlich aus. Danke, setz dich bitte. Möchtest du einen Tee oder Kaffee? Gerne einen Tee, wenn es möglich ist. Es riecht hier so gut nach Kamin. Ja, der Kamin ist wieder in Ordnung, dank dir. Ohne deine Hilfe hätte ich es nicht geschafft. Kein Problem. Ich mache das gerne. Hast du jetzt weniger Rauch im Zimmer? Ja, es raucht gar nicht mehr. Vorher kam immer Rauch ins Wohnzimmer. Das war schrecklich. Ich habe gesehen, der Schornstein war ein bisschen verstopft. Jetzt ist alles frei. Ich habe wirklich keine Ahnung vom Kamin. Ich wusste nicht, was ich tun soll. Das ist normal. Viele Menschen wissen das nicht. Aber jetzt weißt du es für das nächste Mal. Ja, ich habe auch zugeschaut, wie du es gemacht hast. Jetzt bin ich ein bisschen schlauer. Super. Wenn du noch Fragen hast, kannst du mich immer fragen. Das ist nett von dir, Markus. Sag mal, wie oft muss man den Kamin eigentlich sauber machen? Am besten zweimal im Jahr. Dann gibt es keine Probleme mit Rauch. Ah, danke für den Tipp. Ich werde daran denken. Machst du das immer selbst? Ja, meistens. Aber manchmal kommt auch der Schornsteinfeger. Das ist sicherer. Vielleicht rufe ich nächstes Mal auch den Schornsteinfeger. Aber du bist schneller. Ja, aber ich bin kein Profi. Für große Probleme ist der Schornsteinfeger besser. Du bist für mich heute der Held. Möchtest du ein Stück Kuchen? Oh, sehr gerne. Was für einen Kuchen hast du? Apfelkuchen frisch gebacken. Ich hole gleich ein Stück für dich. Das klingt lecker. Ich liebe Apfelkuchen. Danke, Anna. Kein Problem. Hier, bitteschön. Sag mal, wie geht es deiner Familie? Uns geht es gut. Danke. Die Kinder freuen sich schon auf Weihnachten. Ja, bei uns auch. Die Kinder fragen jeden Tag, wie viele Tage es noch sind. Hast du schon alle Geschenke gekauft? Fast alle. Nur für meinen Mann fehlt noch etwas und du? Ich habe noch nichts. Ich bin immer spät dran. Das kenne ich. Im Dezember wird alles stressig. Ja, aber der Kamin macht jetzt alles gemütlicher, oder? Ja, absolut. Es ist richtig schön warm und festlich hier. Hast du schon Weihnachtsdekoration gemacht? Ja, schau, da sind Lichterketten und die Girlande am Kamin. Das sieht sehr schön aus. Du hast ein gutes Händchen für Dekoration. Danke. Magst du Weihnachten? Ja, ich mag die Stimmung und die Lichter. Und du? Ich auch. Am liebsten mag ich die Zeit mit der Familie. Ja, das ist das Wichtigste.
Vielleicht können wir zusammen Glühwein trinken. Das ist eine tolle Idee. Komm doch nächste Woche mit deiner Familie vorbei. Sehr gerne. Ich frage meine Frau und sage dir Bescheid. Super. Nochmals vielen Dank für deine Hilfe heute. Kein Problem, Anna. Wenn du wieder Hilfe brauchst, sag Bescheid. Das mache ich. Du bist wirklich ein guter Nachbar. Danke, das freut mich. Ihr seid auch tolle Nachbarn. Ich hoffe, du genießt den Kuchen. Ja, er schmeckt wunderbar. Du kannst wirklich gut backen. Danke, das freut mich sehr. Willst du noch ein zweites Stück? Nein, danke. Eins reicht. Ich will noch Platz für das Abendessen lassen. Verstehe ich. Markus, willst du noch ein bisschen bleiben? Ich muss bald nach Hause, aber ein paar Minuten habe ich noch. Schön. Willst du noch etwas Tee? Ja, bitte. Es ist so gemütlich hier am Kamin. Ich freue mich, dass du da bist. Es ist schön, mit dir zu reden. Mir geht es genauso. Es ist immer nett bei dir. Dann machen wir das öfter, ja? Ja, das machen wir. Ich freue mich schon. Ich auch. Hab einen schönen Abend, Markus. Danke, Anna. Dir auch einen schönen Abend. Bis bald. Bis bald, pass auf dich auf. Hallo, Oma. Wie geht es dir heute? Hallo Lukas, mir geht es gut, danke. Und dir? Mir geht's auch gut. Danke. Es ist kalt heute, oder? Ja, der Winter ist wirklich da. Der Kamin macht das Zimmer schön warm. Ich möchte den Kamin heute Abend anmachen. Kannst du mir helfen? Natürlich, Lukas. Hast du schon Feuerholz geholt? Nein, ich weiß nicht, welches Holz ich nehmen soll. Was ist am besten? Für den Kamin ist trockenes Holz am besten. Es brennt gut und macht viel Wärme. Wie erkenne ich trockenes Holz? Trockenes Holz ist leicht und hat Risse an den Enden. Es klingt hohl, wenn man draufklopft. Ich habe draußen viele Holzscheite gesehen. Sind sie alle trocken? Nein, nicht alle. Die Holzscheite unter dem Dach sind trocken. Die im Garten sind noch feucht. Warum ist feuchtes Holz nicht gut? Es macht viel Rauch und wenig Wärme. Der Kamin wird schmutzig davon. Ach so, das wusste ich nicht. Wie lange muss Holz trocknen? Mindestens ein Jahr, Lukas, manchmal auch 2. So lange? Das ist ja viel Zeit. Ja, aber gutes Holz macht den Unterschied. Magst du mit mir ins Holzlager gehen? Ja, gerne. Wo ist das Holzlager? Es ist hinter dem Haus, gleich neben dem Schuppen. Sollen wir jetzt gehen oder später? Lass uns gleich gehen, dann können wir das beste Holz aussuchen. Super. Brauchen wir einen Korb? Ja, nimm den großen Korb aus der Küche, bitte. Okay, ich hole ihn schnell. Soll ich auch Handschuhe mitnehmen? Ja, das ist eine gute Idee. Das Holz kann splittern. Hast du auch ein paar Tipps, wie man das Feuer leicht anzündet? Ja, lege zuerst kleine Späne und Papier in den Kamin, dann das Holz obendrauf. Soll ich viel Papier nehmen? Nein, ein bisschen reicht.
Zu viel Papier macht nur Asche. Wie viele Holzscheite brauche ich für einen Abend? Für einen Abend reichen 4 bis 5 Scheite. Mehr brauchst du nicht. Und darf ich alle Scheite auf einmal reinlegen? Nein, Lukas, lege zuerst 2 ins Feuer, dann später mehr, wenn sie brennen. Muss ich dabei bleiben, wenn das Feuer brennt? Ja, bleibe immer in der Nähe. Es ist sicherer so. Kann ich das Feuer mit Wasser löschen, wenn es zu groß wird? Nein, besser nicht. Mach die Tür vom Kamin zu und warte. Wasser kann den Kamin beschädigen. Danke, Oma, du weißt immer alles. Ich habe es oft gemacht, Lukas. Übung macht den Meister. Macht das Feuer viel Schmutz? Ein bisschen. Du musst den Kamin ab und zu sauber machen. Wie oft soll ich das machen? Einmal pro Woche reicht, wenn du viel heizt. Kann ich das alleine machen? Ja, aber ich zeige es dir gern beim ersten Mal. Danke, Oma, das ist nett von dir. Kein Problem, Lukas. Ich helfe dir immer gern. Gibt es auch Holz, das schlecht riecht? Ja, nasses oder harziges Holz riecht oft nicht gut. Und welches Holz riecht am besten? Buchenholz riecht sehr angenehm. Es brennt auch lange. Haben wir Buchenholz im Lager? Ja, ein paar Scheite sind da. Ich zeige sie dir gleich. Was mache ich, wenn das Feuer ausgeht? Lege noch ein paar Späne und ein Stück Holz nach. Dann pustest du ein bisschen. Und wenn es zu viel Rauch gibt? Dann ist das Holz vielleicht zu feucht. Mach das Fenster einen Spalt auf. Danke für die Tipps, Oma. Ich fühle mich jetzt sicherer. Das freut mich, Lukas. Zusammen schaffen wir das. Ich freue mich schon auf das Feuer heute Abend. Ich auch. Es wird schön warm und gemütlich. Möchtest du später mit mir am Kamin sitzen? Ja, sehr gern. Wir trinken dann Tee und erzählen Geschichten. Das klingt wunderbar. Ich hole jetzt den Korb und die Handschuhe. Gut, Lukas, ich warte auf dich an der Tür. Bis gleich, Oma. Bis gleich, mein Junge. Hallo, Paul, schön, dass du da bist. Hallo, Lena, danke für die Einladung. Dein Haus ist sehr gemütlich. Danke, das freut mich. Möchtest du etwas trinken? Ja, gerne. Hast du vielleicht einen Tee? Natürlich, ich mache dir gleich einen Kamillentee. Das klingt super, danke. Setz dich ruhig hier am Kamin, es ist schön warm. Oh ja, das ist angenehm, aber irgendwie ist mir trotzdem ein bisschen kalt. Echt? Es ist heute draußen auch sehr kalt. Ja, der Wind war stark auf dem Weg hierher. Möchtest du vielleicht eine Decke? Ich habe eine sehr weiche Wolldecke. Oh, das wäre toll, danke. Hier bitte. Die Decke ist ganz neu und schön warm. Oh, die fühlt sich wirklich weich an. Vielen Dank, Lena. Kein Problem, Paul. Möchtest du vielleicht noch Socken? Ich habe warme Haussocken. Nein, danke, meine Füße sind warm. Nur meine Hände waren ein bisschen kalt. Magst du die Hände nah am Kamin halten? Das hilft auch.
Gute Idee. Ich liebe den Geruch von Kaminholz. Ja, das ist sehr gemütlich, finde ich. Es macht die Wohnung besonders. Stimmt. Und die Lichterkette sieht auch sehr schön aus. Danke, ich habe sie gestern aufgehängt. Magst du Weihnachtsdekoration? Ja, ich mag sie sehr. Es macht alles so festlich. Hast du zu Hause auch einen Kamin? Nein, leider nicht. Ich habe nur eine kleine Heizung. Das ist schade. Aber Heizung ist auch wichtig im Winter. Ja, aber ein Kamin ist viel schöner. Wir können noch etwas Holz nachlegen, wenn du möchtest. Oh ja, das wäre nett. Ich mag das Knistern vom Holz. Ich auch. Warte, ich hole ein paar Holzscheite. Soll ich helfen? Nein, danke, bleib sitzen und wärm dich auf. Du bist sehr nett, danke, Lena. Kein Problem, Paul. Wie war dein Tag heute? Ganz gut, aber ein bisschen stressig bei der Arbeit. Oh, das tut mir leid, was war los? Viele Kunden haben angerufen und ich musste viel organisieren. Das klingt anstrengend. Jetzt kannst du dich entspannen. Ja, das ist schön. Es ist ruhig hier. Möchtest du später Plätzchen essen? Ich habe gestern gebacken. Sehr gerne, ich liebe Plätzchen. Sie sind mit Schokolade und Nüssen. Das klingt lecker. Du kannst auch welche mit nach Hause nehmen, wenn du möchtest. Oh, danke, das mache ich gern. Trink erst mal deinen Tee, er ist fertig. Danke, Lena. Der Tee ist schön heiß. Wärmt er dich ein bisschen auf? Ja, es ist schon viel besser. Die Decke hilft auch sehr. Das freut mich. Ich finde, im Winter ist Gemütlichkeit sehr wichtig. Da hast du recht. Zu Hause lese ich oft ein Buch am Abend. Das ist schön. Liest du gerade etwas Interessantes? Ja, einen Krimi von einer deutschen Autorin. Oh, spannend. Ich lese gern Romane. Vielleicht kannst du mir einen Roman empfehlen. Klar, ich habe viele Bücher. Du kannst dir gern eins ausleihen. Das ist nett von dir. Danke, Lena. Gern. Möchtest du jetzt ein bisschen Musik hören? Ja, gerne. Kennst du schöne Wintermusik? Ja, ich habe eine Playlist mit ruhigen Liedern. Das klingt perfekt zum Kaminabend. Dann mache ich jetzt Musik an. Super, ich freue mich. Es ist wirklich sehr gemütlich hier. Das freut mich, Paul. Du bist immer willkommen bei mir. Danke, Lena. Ich komme gern wieder. Schön, ich mag Besuch, besonders im Winter. Ich auch. Und danke nochmal für die Decke, sie ist super warm. Kein Problem, Paul. Du kannst sie benutzen, solange du möchtest. Danke, das mache ich. Es ist ein richtig schöner Abend. Das finde ich auch. Schön, dass du da bist. Hallo Tim, wie geht es dir heute? Hallo Lena, mir geht's gut, danke. Und dir? Mir geht's auch gut. Es ist heute sehr gemütlich am Kamin. Ja, ich mag das Feuer. Es ist warm und schön. Die Kerzen auf dem Tisch sind auch sehr hübsch. Oh, ja,
Ich habe die roten Kerzen gekauft. Sie passen gut zu Weihnachten. Stimmt. Ich freue mich auf die Feiertage. Ich auch. Möchtest du noch ein Stück Kuchen? Ja, gern. Danke, Tim. Hier, bitte schön. Vorsicht, es ist ein bisschen krümelig. Danke. Oh nein, ich habe meine Tasse gestoßen. Oh, was ist passiert? Die Kerze ist umgefallen. Und jetzt ist Wachs auf dem Teppich. Ach du meine Güte. Das tut mir leid, Lena. Nein, ich muss mich entschuldigen. Es war meine Schuld. Ist schon okay. Mach dir keine Sorgen. Kann man das säubern? Ich hoffe es. Ich kenne einen Trick mit Eiswürfeln. Wirklich? Das klingt interessant. Wie geht das? Man legt einen Eiswürfel auf das Wachs, dann wird es hart. Und dann? Dann kann man das Wachs vorsichtig abkratzen. Sollen wir es versuchen? Ja, ich hole schnell ein paar Eiswürfel aus der Küche. Danke, Lena. Das ist wirklich lieb von dir. Kein Problem, Tim. Es war mein Fehler. So schlimm ist es nicht. Der Teppich ist schon alt. Trotzdem, ich fühle mich schlecht. Bitte, mach dir nicht so viele Gedanken. Es kann jedem passieren. Danke, Tim. Du bist sehr nett. Und du bist eine gute Freundin. Hast du die Eiswürfel? Ja, hier sind sie. Ich lege einen auf das Wachs. Funktioniert es? Ja, das Wachs wird hart. Ich nehme jetzt ein Messer. Sei vorsichtig, Lena. Keine Sorge, ich mache es langsam. Siehst du, es klappt. Das Wachs geht ab. Ja, ein bisschen ist noch da, aber es sieht schon besser aus. Vielleicht hilft auch Seife. Ja, gute Idee. Ich hole ein feuchtes Tuch. Ich kann dir helfen. Ich hole die Seife. Danke, Tim. Zusammen schaffen wir das. Natürlich, es ist bald wieder wie neu. Ich hoffe, der Fleck geht ganz weg. Und wenn nicht, dann ist es nicht so schlimm. Du bist wirklich entspannt, Tim. Heute ist ein schöner Abend. Ich möchte nicht böse sein. Das freut mich. Ich mag unsere Abende am Kamin. Ich auch. Es ist immer gemütlich mit dir. Danke. Der Fleck ist fast weg. Super. Dann können wir jetzt wieder entspannen. Ja, das klingt gut. Willst du noch etwas Tee? Sehr gern, danke. Ich gieße dir eine Tasse ein. Danke, Lena. Und mach dir keine Sorgen mehr. Ich danke dir, Tim. Du bist ein guter Freund. Du auch, Lena. Frohe Weihnachten schon mal. Frohe Weihnachten, Tim. Hallo, Tom. Schön, dass du da bist. Hallo, Lena. Danke für die Einladung. Es ist so kalt draußen. Ja, draußen schneit es. Möchtest du eine heiße Schokolade? Sehr gern. Heiße Schokolade ist perfekt bei diesem Wetter. Hier, ich hab extra Marshmallows dazu gemacht. Oh, das sieht lecker aus. Danke, Lena. Setz dich doch zu mir vor den Kamin. Ja, das Feuer ist schön warm. Es ist richtig gemütlich hier. Findest du? Ich mag es, wenn es draußen kalt und drinnen warm ist.
Ich auch. Zu Hause habe ich keinen Kamin. Echt? Dann musst du öfter kommen. Das mache ich gern. Trinken wir zusammen? Ja, Prost. Auf einen schönen Winterabend. Prost, Lena. Oh, die Schokolade ist sehr heiß. Pass auf, nicht die Zunge verbrennen. Keine Sorge, ich puste erst. So, jetzt geht's. Magst du viel Zucker in der Schokolade? Nein, nicht zu viel. So wie jetzt ist es perfekt. Freut mich. Ich trinke sie gern süß. Du hast das Haus schön geschmückt. Die Lichter sind toll. Dankeschön. Ich liebe Weihnachtslichter und Girlanden. Der kleine Weihnachtsbaum ist auch hübsch. Ja, ich habe ihn gestern geschmückt. Hast du eine Lieblingskugel? Ja, die silberne Kugel dort. Sie war von meiner Oma. Oh, das ist besonders, sieht sehr schön aus. Hast du auch Weihnachtsschmuck zu Hause? Ja, aber nicht so viel. Nur ein paar Lichter und Sterne. Hast du Weihnachtspläne? Ich feiere mit meiner Familie. Und du? Ich auch. Meine Eltern kommen zu Besuch. Backst du Plätzchen mit ihnen? Ja, jedes Jahr backen wir zusammen. Das klingt lecker. Welche Plätzchen magst du am liebsten? Vanillekipferl und du? Ich mag Lebkuchen sehr gern. Oh, ich habe noch ein paar Lebkuchen da. Möchtest du einen? Sehr gern, danke. Hier bitte, sie sind frisch. Mm, die schmecken super. Schön, dass es dir gefällt. Was machst du sonst gern im Winter? Ich lese viel und schaue Filme. Welche Filme schaust du am liebsten? Weihnachtsfilme. 3 Haselnüsse für Aschenbrödel ist mein Favorit. Ein Klassiker. Den schaue ich auch jedes Jahr. Gehst du manchmal Schlitten fahren? Ja, mit meinen Neffen. Das macht Spaß. Ich war lange nicht mehr Schlitten fahren. Dann sollten wir mal zusammen gehen. Gute Idee. Vielleicht am Wochenende? Ja, das passt. Ich freue mich schon. Ich auch. Noch etwas Schokolade? Ja, gern. Deine Schokolade ist die beste. Danke, Tom, das freut mich sehr. Danke für den schönen Abend, Lena. Danke, dass du gekommen bist. Bleib noch ein bisschen. Gern, es ist so gemütlich hier. Super. Dann erzähl mir mehr von deiner Familie. Natürlich, das mache ich gern. Hallo Lisa, wie geht es dir heute? Hallo, Tom. Mir geht es gut, danke. Und dir? Auch gut, danke. Es ist so kalt draußen heute. Ja, wirklich kalt. Ich bin froh, dass wir einen Kamin haben. Ich auch. Holzfeuer macht das Zimmer so gemütlich. Stimmt. Aber welches Holz benutzt du am liebsten? Ich nehme oft Buche. Es brennt lange und gibt viel Wärme. Oh, interessant. Ich benutze meistens Birke. Es riecht so gut. Birke riecht wirklich angenehm, aber brennt es auch lange? Nicht so lange wie Buche, glaube ich. Aber es fängt schnell Feuer. Das ist praktisch. Manchmal dauert es bei Buche lange, bis es brennt.
Ja, stimmt. Was hältst du von Kiefernholz? Kiefer brennt schnell, aber es macht viel Rauch, oder? Ja, es raucht oft mehr. Und der Geruch ist nicht so schön. Genau. Ich mag den Rauch von Buche lieber. Hast du schon mal Eichenholz probiert? Einmal. Es brennt sehr langsam, aber es ist schwer zu spalten. Ja, Eiche ist sehr hart. Aber es gibt viel Wärme. Das stimmt. Aber ich finde, es ist ein bisschen teuer. Ja, das stimmt. Gutes Holz ist nicht billig. Wo kaufst du dein Feuerholz? Ich kaufe meist beim Bauern in der Nähe. Und du? Ich bestelle manchmal im Internet, aber ich mag es, das Holz vorher zu sehen. Das verstehe ich. Trockenes Holz ist wichtig, oder? Ja, nasses Holz brennt schlecht und macht viel Rauch. Wie lange lagerst du dein Holz, bevor du es benutzt? Ich lasse es mindestens ein Jahr draußen trocknen. Und du? Ich auch. Mein Vater sagt, trockenes Holz brennt besser. Dein Vater hat recht. Welche Holzarten magst du noch? Manchmal nehme ich Apfelholz. Es riecht süß beim Brennen. Oh, das habe ich noch nie probiert. Ist es teuer? Ja, ein bisschen. Aber für besondere Tage ist es schön. Das klingt gut. Vielleicht probiere ich es auch mal. Ja, das solltest du. Hast du Platz für viel Holz? Ich habe einen kleinen Schuppen im Garten. Da lagere ich es. Praktisch. Ich habe nur einen kleinen Holzstapel neben dem Haus. Wie oft machst du Feuer im Winter? Fast jeden Abend. Es ist so gemütlich mit Feuer. Ich auch. Es gibt nichts Besseres an kalten Tagen. Trinkst du auch gerne Tee am Kamin? Ja, sehr gerne. Ein Buch, Tee und Feuer. Perfekt. Das klingt wirklich schön. Was ist dir wichtiger? Viel Wärme oder guter Duft? Ich mag beides, aber Wärme ist für mich wichtiger. Mir ist der Duft wichtiger. Ich mag es, wenn das Haus gut riecht. Das verstehe ich. Aber wir können ja mal tauschen. Ja, ich bringe dir Birkenholz und du gibst mir Buche. Gute Idee. Dann können wir vergleichen. Genau, vielleicht entdecken wir etwas Neues. Ja, das macht Spaß. Magst du lieber große oder kleine Scheite? Kleine Scheite, sie brennen schneller. Und du? Ich nehme gerne große. Sie halten die Glut länger. Das stimmt. Aber manchmal brauche ich schnell Wärme. Dann sind kleine Scheite besser. Es ist gut, beides zu haben. Ja, das finde ich auch. Hast du schon mal Holz selbst gehackt? Ja, aber ich bin nicht so gut darin. Und du? Ich habe es einmal probiert. Es ist schwer. Ja, es ist anstrengend, aber es macht Spaß. Das stimmt. Vielleicht machen wir das mal zusammen. Gerne, das wäre lustig. Danach trinken wir heißen Tee am Kamin. Sehr gute Idee. Ich freue mich schon darauf. Ich auch. Dann wünsche ich dir einen schönen Abend. Danke, Tom. Dir auch einen warmen, gemütlichen Abend. Danke, bis bald, Lisa. Bis bald, Tom.
Hallo Tom, hast du die Brille gesehen? Ich finde sie nicht. Hallo Anna. Nein, ich habe deine Brille nicht gesehen. Wann hattest du sie zuletzt? Ich glaube, ich hatte sie am Kamin. Ich habe dort gelesen. Vielleicht ist sie runtergefallen. Wollen wir zusammen suchen? Ja, bitte. Ohne Brille kann ich kaum etwas sehen. Keine Sorge, ich helfe dir. Hast du schon unter dem Sessel geschaut? Nein, da habe ich noch nicht gesucht. Kannst du bitte nachsehen? Klar, ich schaue mal. Nein, sie ist nicht unter dem Sessel. Vielleicht ist sie hinter dem Kaminholz? Ich sehe nach. Warte kurz. Nein, auch nicht hier. Oh je, ich hoffe, sie ist nicht kaputt gegangen. Mach dir keine Sorgen. Wir finden sie bestimmt. Danke, Tom, ich bin immer so schusselig. Das ist doch nicht schlimm. Es passiert jedem Mal. Kannst du bitte auf den Teppich schauen? Ja, ich sehe da etwas Glänzendes. Ist das deine Brille? Oh, das wäre toll. Ist sie es? Nein, das war nur eine Münze. Tut mir leid. Schade. Vielleicht ist sie unter dem kleinen Tisch? Gute Idee. Ich schaue gleich nach. Nein, da ist auch nichts. Ich werde langsam nervös. Ich brauche die Brille zum Lesen. Bleib ruhig, Anna. Wir suchen weiter. Hast du die Brille vielleicht auf dem Regal gelassen? Nein, ich habe sie nicht aufs Regal gelegt. Vielleicht ist sie unter den Kissen. Oh, stimmt. Ich habe auf dem Sofa gelegen. Dann hebe ich die Kissen mal hoch. Nein, nichts. Hast du unter dem Teppich geschaut? Nein, aber ich kann nachsehen. Nein, auch nicht da. Mist, sie muss doch hier irgendwo sein. Anna, hast du vielleicht in die Einkaufstasche geschaut? Oh, an die Tasche habe ich gar nicht gedacht. Ich hole sie mal. Nein, deine Brille ist nicht drin. Oh, Tom, was mache ich nur ohne dich? Gemeinsam schaffen wir das. Vielleicht ist sie hinter dem Vorhang. Hm, ich erinnere mich nicht, dass ich dort war. Trotzdem, ich schaue. Nein, nichts. Vielleicht ist sie auf dem Fensterbrett. Ich sehe nach. Nein, auch nicht. Ich bin echt verzweifelt. Warte mal, Anna. Hast du in deiner Jackentasche gesucht? Nein, das habe ich vergessen. Ich schaue gleich mal. Und hast du sie gefunden? Nein, die Brille ist nicht da. Das ist komisch. Vielleicht ist sie in den Sofaritzen? Das kann sein. Ich spüre mal nach. Und? Ja, ich habe sie. Sie war tief in der Sofaritze. Super, Anna. Geht es der Brille gut? Ja, sie ist nicht kaputt. Ich bin so erleichtert. Das freut mich sehr. Jetzt kannst du wieder lesen. Danke, Tom. Ohne dich hätte ich sie nie gefunden. Kein Problem. Ich helfe dir immer gern. Möchtest du mit mir einen Tee am Kamin trinken? Sehr gern. Das klingt gemütlich. Dann mache ich uns Tee. Danke nochmal, Tom. Gern geschehen, Anna. Das war ein Abenteuer. Ja, aber jetzt ist alles wieder gut.